Zitate und Aphorismen von William Shakespeare Zweifel sind Verräter, sie rauben uns, was wir gewinnen können, wenn wir nur einen Versuch wagen. Die ganze Welt ist Bühne und alle Frauen und Männer bloße Spieler, sie treten auf und gehen wieder ab. Der Narben lacht, wir wurden nie gefühlt. Der Rest ist Schweigen. Was ihr nicht tut mit Lust, gedeiht euch nicht. Der Narr hält sich für weise, aber der Weise weiß, dass er ein Narr ist. Mehr Inhalt. Weniger Kunst. Was du nicht hast, dem jagst du ewig nach, vergessend, was du hast. Liebe alle. Vertraue wenigen. Tue keinem Unrecht. Ende gut, alles gut. Humor ist eines der besten Kleidungsstücke, die man in Gesellschaft tragen kann. Hohle Töpfe haben den lautesten Klang. Ungeduld begleitet wahre Leiden. Leih jedem dein Ohr, doch wenigen deine Stimme. Wenn Gnade Mörder schont, verübt sie Mord. Kinder sind ein Segen Gottes. Ausspöttern werden oft Propheten. Besser drei Stunden zu früh, als eine Minute zu spät. Wahrhaft groß sein heißt, nicht ohne Grund sich reden. Der bessere Teil der Tapferkeit ist Vorsicht. Stets wird der Argwohn volle Augen stecken. Gehorchen mag, wer nicht zu herrschen weiß. Das Leben, dieser Erdenschwankensat, hat stets die Macht, sich selber zu entlassen. Am meisten Umkraut trägt der fetteste Boden. Danke fürs Zuschauen. Die Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF, 2020